Zu verkaufen Zu wandern, wenn die Sonne aufgeht Und der Tau in den Gräsern blinkt Durch die Felder dicht am Ufer Des schweigenden Meeres Gott ist das schön! Der Morgen erquickt unsere Augen Mit seinem jungen Licht Tief atmen wir seine leichte Luft Mit dem Gekose des Windes Umfächelt er unsere Wangen Warum erinnern wir uns so genau So gern gewisser Stunden Da wir Zwiesprache mit der Natur gepflogen Wir behalten eine köstliche Erinnerung An irgendeinen Erdenfleck Den wir einmal flüchtig In einer Biegung der Chaussee gesehen Die Erinnerung an ein Tal Das sich vor uns aufgetan An ein Flußufer, an dem wir gestanden Eine Erinnerung wie an ein schönes Mädchen Das uns begegnet Ein Tag unter anderem ist mir im Gedächtnis geblieben Ich ging in der Bretagne am Meere hin Dem Cap Finisterre zu Schnellen Schritts eilte ich gedankenlos träumend Längs der Fluten Bei Camp Perlet, jenem lieblichsten, schönsten Teil der Bretagne Es war ein Frühlingsmorgen Einer jener Morgen, die uns gleich um zwanzig Jahre verjüngen Die in uns Träume und Hoffnungen Unsere Jünglingsjahre wieder erwecken Zwischen den Feldern und den Wogen Schritt ich auf kaum erkennbarem Fahrt dahin Kein Windhauch bewegte die Ehrenfelder Das Meer lag da wie ein Spiegel Der Geruch der reifen Saat und des Seetanks zog durch die Luft Nichts im Sinn, träumend setzte ich meine bereits 14 Tage dauernde Reise fort Die mich an die Küste der Bretagne geführt Ich fühlte mich kräftig, glücklich, heiter und wanderte weiter, weiter und weiter Ich dachte an nichts Was soll man auch in diesen Stunden unbewussten, tiefen, körperlichen Glückes denken In diesen Stunden, wo man wie irgendeine Kreatur fühlt, die durch die Wiesen tollt Oder in der blauen Luft im Sonnenscheine dahin gaukelt Von weitem hörte ich fromme Lieder singen Vielleicht eine Prozession, denn es war Sonntag Als ich um eine kleine Landzunge bog, blieb ich unbeweglich entzückten Blicks stehen Ich sah fünf große Schifferboote voll Frauen, Männer, Kinder, die nach Blunewandwall fahrten Sie glitten träge nah am Ufer dahin Eine schwache Brise, die nur wenig die braunen Segel blähte, trieb sie vorwärts Bis der Wind abflaute und die Tücher schlaff an den Masten herabsanken Langsam fuhren die menschenbeladenen Boote ihren Kurs Und in allen wurde gesungen Die Männer, die mit ihren großen Hüten am Schiffsbord standen Sangen mit mächtiger Stimme Die Frauen hoch und spitz Die Kinder grell, wie die Töne schriller Querpfeifen In allen Booten dieselbe, fromme, gewaltige Weise Deren monotoner Rhythmus zum Himmel stieg Die fünf Schiffe fuhren dicht hintereinander her Sie kamen auf mich zu, glitten an mir vorbei Dann sah ich sie kleiner werden Hörte den Gesang abschwellen, endlich verklingen Dann begann ich zu träumen Köstliche Träume, wie sie die Jugend träumt Unschuldig und zart Ach, wie schnell entschwindet die Zeit der Jugendträume Die einzige glückliche Zeit des Lebens Der ist nie allein, nie traurig, nie müde und verzweifelt Der die köstliche Gabe besitzt, sich ins Land der Träume zu verlieren Wenn er allein ist Ach, das ist nun alles, alles aus Ich träumte, wovon? Von all dem, was man immer ersehnt Von allem, was man wünscht und hofft Von Glück, von Ruhm, von Liebe Und eiligen Schrittes ging ich dahin Während ich mit der Hand über die gelben Köpfe des Getreides strich Das ich unter meinen Fingern bog Und mir die Handflächen berührte Als strichen meine Finger über Frauenhaar Ich bog um ein kleines Vorgebirge Und da entdeckte ich In einer schmalen, runden Bucht Ein weißes Haus Auf einer Anhöhe Von der drei Terrassen zum Strande niederführten Warum lachte mir das Herz Als ich das Haus erblickte? Ich weiß es nicht Manchmal findet man so auf der Reise Irgendeinen Erdenwinkel, den man längst zu kennen meint So heimisch berührt er einen So sehr gefällt er einem sofort Ist es nur möglich, dass man das noch nie gesehen hat Dort nicht schon einmal gelebt hat? Alles nimmt einen gefangen und entzückt einen Die weiche Linie des Horizontes Die Anlage der Bäume Die Farbe des Sandes Alles, alles Ach, war das Haus hübsch Dort oben auf der Anhöhe Große Obstbäume wuchsen längs der Terrassen Die zum Wasser hinabstiegen Gleich mächtigen Stufen Von denen jeder Absatz Eine lange Reihe von blühendem Spanischem Ginster trug Wie eine goldene Krone Ich blieb stehen So packte mich dieser Anblick Ich hätte das Haus gern besessen Gern dort immer gelebt Ich näherte mich der Tür Mit klopfendem Herzen Und las auf einem der Pfähle des Zaunes In großer Schrift die Worte Zu verkaufen Das machte mir so große Freude Als hätte man mir das Haus angeboten Als hätte man's mir geschenkt Warum? Ja, warum verstehe ich selbst nicht Zu verkaufen Es gehörte also beinahe niemandem mehr Konnte allen gehören Mir, mir Woher kam nur diese Freude Diese tiefe, unerklärliche Glückseligkeit Die ich in mir fühlte Ich wußte ja doch Dass ich es nicht kaufen würde Womit sollte ich es bezahlen Aber das tat nichts Es war zu verkaufen Der Vogel im Käfig gehört seinem Herrn Der Vogel in der Luft gehört mir Da ihn niemand anderes besitzt Und ich trat in den Garten Ach, der reizende Garten Mit seinen übereinanderliegenden Wegen Seinen Obstspalieren Mit den langen Zweigen Die aussahen Wie ans Kreuz geschlagene Märtyrer Seinen goldenen Ginsterbüschen Und den beiden feigen Bäumen Auf jeder Terrasse Als ich auf dem letzten Absatz stand Blickte ich mich um Die kleine Bucht dehnte sich zu meinen Füßen Rund, sandig Abgeschlossen von der See Durch drei hohe, mächtige, braune Felsen An denen die Wogen bei Sturmflut anprallen Und sich brechen mußten Oben standen zwei gewaltige Steine Einander gegenüber Der eine aufrecht Der andere im Grase hingestreckt Ein aufgerichteter Stein Und ein Hühnengrab Wie ein seltsames Ehepaar Das durch Zauberei Zu Stein erstarrt Sie schienen das kleine Haus Das sie hatten erbauen sehen Unverwandt anzublicken Sie, die seit Jahrhunderten Diese einst einsame Bucht kannten Dieses Haus Dessen Untergang, Zerfall, Verschwinden Sie erleben würden Dieses kleine Haus Mit der Aufschrift zu verkaufen Ach, wie ich solch altes Hühnengrab Solch ehrwürdige Steinblöcke liebe Und ich klingelte an der Tür Als ob ich bei mir zu Hause wäre Eine Frau öffnete Eine Dienerin Eine kleine, alte, schwarz gekleidete Dienerin Mit weißem Mützchen Die wie eine Beetschwester aussah Mir war, als ob ich auch diese Frau kannte Ich fragte sie Sie sind wohl nicht aus der Bretagne Sie antwortete Nein, ich bin aus Lothringen Und fügte hinzu Sie wollen das Haus ansehen, nicht wahr? Allerdings Und ich trat ein Mir war, als erkenne ich alles wieder Die Wände, die Möbel Ich wunderte mich beinahe im Vorsaal Obgleich ich bestimmt wußte Wenn man einsteigt, sie, die im Salon ist, wenn sich uns die Tür öffnet Sie war es, unbedingt, ohne Zweifel Ich erkannte sie an ihren Augen, die mich anblickten An diesem nach englischer Art frisierten Haar Vor allem an dem Mund, an diesem Lächeln, das sich schon immer geahnt Und ich fragte sofort Wer ist die Dame? Die gute alte Beetschwester antwortete trocken Das ist die Frau Ich fragte Ihre Herrin? Sie antwortete mit ihrem unterwürfigen, harten Ton Oh nein! Ich setzte mich und sagte Erzählen Sie mir doch mal Sie blieb erschrocken, unbeweglich, schweigsam stehen Da fragte ich noch einmal Dann ist's also die Besitzerin dieses Hauses Oh nein! Wem gehört denn dieses Haus? Meinem Herrn, Herrn Tournell Ich deutete mit dem Finger auf die Fotografie Und wer ist denn diese Dame? Das ist die Frau Die Frau ihres Herrn? Oh nein! Also wohl seine Geliebte Die Beetschwester antwortete nicht Eine Art Eifersucht überkam mich Und eine Wut gegen diesen Mann Der eine solche Frau gefunden Wo sind Sie denn jetzt? Die Alte antwortete Der Herr ist in Paris Die Frau, das weiß ich nicht Ich zitterte Ah, Sie sind also nicht mehr zusammen? Nein! Da gebrauchte ich eine Liste und sprach ernst Sagen Sie mir, was da geschehen ist Vielleicht könnte ich Ihrem Herrn einen Dienst leisten Ich kenne diese Frau Sie ist schlecht Die alte Dienerin blickte mich an Und angesichts meines offenen, unbefangenen Wesens Gewann sie Vertrauen Oh, sie hat meinen Herrn sehr unglücklich gemacht Er hat sie in Italien kennengelernt und sie mitgenommen, als ob er sie geheiratet hätte Sie sang sehr schön Er liebte sie so sehr So sehr Ach, es war schrecklich, das nur anzusehen Sie sind voriges Jahr hier in der Gegend gereist Und da haben sie dieses Haus gefunden Das ein Verrückter sich hier hat bauen lassen Weil er weit vom Dorf entfernt wohnen wollte Die Frau wollte es sofort haben, um dort mit dem Herrn zu bleiben Um ihr eine Freude zu machen, hat er das Haus gekauft Da sind sie dann den ganzen letzten Sommer hier gewesen Und beinahe den ganzen Winter Da ruft mich dann plötzlich eines Morgens zur Frühstückszeit der Herr und sagt Cesarin, ist die Frau nach Hause gekommen? Nein Den ganzen Tag haben wir gewartet Der Herr war wie rasend Überall wurde sie gesucht Man fand sie nicht Sie war fort Kein Mensch hat je erfahren, wie und wohin Oh, wie glücklich ich da war Mich überkam die Lust, die alte Bettschwester zu umarmen Sie um die Taille zu fassen und mit ihr im Salon herumzutanzen Sie war fort Sie war ausgerissen Sie hatte ihn müde, angeekelt verlassen Wie glücklich war ich Die Alte fing wieder an Der Herr war so unglücklich, dass ich meinte, er würde sterben Und da ist er nach Paris zurückgekehrt und hat mich mit meinem Mann hier zurückgelassen, um das Haus zu verkaufen Es soll 20.000 Franken kosten Aber ich hörte gar nicht mehr zu Ich dachte an sie und plötzlich war es mir, als brauchte ich nur, hinauszutreten, um sie zu finden Sie musste dieses Frühjahr wieder in die Gegend gekommen sein, um das Haus wiederzusehen Ihr reizendes Haus, das sie ohne ihn doch so gerne gehabt hätte Ich drückte der alten Frau ein Zehn-Franken-Stück in die Hand Dann nahm ich die Fotografie und lief mit ihr davon, indem ich wie rasend das süße Antlitz in dem Rahmen da küßte Ich gewann die Straße wieder und immer während des Weges blickte ich sie an Es war zu schön, dass sie sich geflüchtet hatte Ich musste ihr heute oder morgen begegnen Diese Woche oder die folgende Da sie ihn doch verlassen hatte Ihn verlassen, weil nun meine Stunde schlug Sie war frei, irgendwo frei in der Welt Ich brauchte sie nur zu finden, da ich sie kannte Und immer ließ ich die schwankenden Spitzen der reifen Halme durch die Finger laufen Sog die Seeluft ein, die mir die Lungen weitete Und ließ mich von der Sonne küssen Ich ging in meinem Glück dahin, ganz trunken von Hoffnung Ich ging dahin und wusste, dass ich sie bald finden würde Dass ich sie zurückführen würde Und dass wir dann in dem hübschen kleinen Haus wohnen mussten Daran stand, zu verkaufen Und diesmal würde es ihr gefallen Diesmal Ende von Zu verkaufen Gelesen von Hokus Pokus